Aufwachen Aufwachen Der Junge wacht auf. anmachen Das Mädchen macht das Licht an. ausmachen Das Mädchen macht das Licht aus. aufstehen Der Junge steht auf. hinsetzen Das Mädchen setzt sich hin. anrufen Der Junge ruft an. einsteigen Das Mädchen steigt ein. aussteigen Das Mädchen steigt aus. einkaufen Der Junge kauft ein. aufräumen Das Mädchen räumt auf. ankommen Der Zug kommt an. abfahren abfahren Der Zug fährt ab. aufessen Der Junge isst alles auf. hochgehen hochgehen Das Mädchen geht die Treppe hoch. hinuntergehen Das Mädchen geht die Treppe hinunter. Heimfahren Heimfahren Wir fahren mit dem Auto heim. vorlesen Vorlesen Die Mutter liest eine Geschichte vor. zuhören Die Kinder hören zu. auffangen Das Mädchen fängt den Ball auf. anfassen Der Junge fasst den Kaktus an. durchbrechen Das Mädchen bricht den Stock durch. durchbrechen Einschenken Einschenken Der Junge schenkt Orangensaft ein. anhalten Stopp! Es ist rot. Das Auto hält an. weiterfahren Es ist grün. Das Auto fährt weiter. weiter aufbauen Aufbauen Der Junge baut das Zelt auf. abbiegen Das Auto biegt nach links ab. Das Auto biegt nach rechts ab. auspacken Das Mädchen packt das Geschenk aus. anzünden Der Mann zündet die Kerze an. abheben Das Flugzeug hebt ab. wegwerfen Der Mann wirft die Mikrowelle weg. aufmachen aufmachen Der Junge macht die Tür auf. aufmachen zumachen Der Junge macht die Tür zu. Einschlafen Das Mädchen schläft ein. Der Junge Vielen Dank.